Das hätte sicherlich unangenehme Konsequenzen für sie gehabt und auch eben möglicherweise für ihre Familie. Denn wie kann es denn sein, dass sie Kinder zum real existierenden Sozialismus erziehen und führen soll und mit dem Klassenfeind ins Bett geht? Wir haben ja kurioserweise in Berlin eine Dresdnerin kennengelernt. Wie ist das gewesen? Wie hat sich das entwickelt? Also kennengelernt habe ich sie bei Dresden auf einer Art Freiluftfestlichkeit. Und wir waren uns spontan sympathisch und wir vereinbarten, dass wir uns treffen. Und für spontane Treffen gab es nicht viele Möglichkeiten. Die Möglichkeit, die es gab, hieß Ostberlin. Und dorthin zu kommen, war für mich zwar mit Umständen verbunden, aber alles andere als unmöglich. Ich bin in Frankfurt am Main in einen Pan Am-Flieger gestiegen, 50 Minuten später in Berlin-Tegel gelandet, habe mir dort einen Mietwagen genommen und bin über einen der Grenzübergänge, die für mich als Westdeutscher geöffnet waren, über die Grenze gefahren. Ich hatte von Frankfurt am Main in Absprache ein Hotel gebucht. Das konnte nur ein Interhotel sein. Und somit hatte ich die Möglichkeit, über Nacht zu bleiben. Sonst hätte ich, wie Sie das schon richtig gesagt haben, um Mitternacht wieder zurück sein müssen. Und dann war eben die Verabredung, dass ich an dem entsprechenden Tag zur entsprechenden Uhrzeit mich in Ostberlin einfinde und sie an dem Fernbahnhof Lichtenberg abhole, wo sie eben mit dem Zug ankommt. Und das hat auch immer gut funktioniert. Denn wir mussten mit allen Unwägbarkeiten rechnen. Technischer Defekt am Flugzeug, Verspätung, längerer Aufenthalt an der Grenze, ich komme nicht rechtzeitig zum Bahnhof oder ihr Zug hat völlig unbestimmte Verspätung oder ist ausgefallen. Also es war eine Absprache, die schriftlich stattgefunden hat, auch teilweise über Dritte. Und dann war die Aufregung natürlich groß. Wird sie aus dem Zug aussteigen? Und bei ihr war sicherlich die Aufregung genauso groß. Wird er auf dem Bahnsteig stehen? Aber es hat immer geklappt. Haben Sie damals geglaubt, dass so eine Beziehung irgendwie eine Zukunft haben könnte? Oder haben Sie gar nicht drüber nachgedacht? Ja, im Rausch der Verliebtheit ist man sicherlich abgelenkt. Und man blickt natürlich auch nicht sehr weit in die Zukunft. Einerseits waren wir uns beide darüber im Klaren, dass eine Grenzüberwindung für die junge Dame fast unmöglich gewesen wäre. Und ich habe mir natürlich auch Gedanken gemacht, willst du ihr möglicherweise das alles zumuten? Auf der anderen Seite musste ich mir natürlich Gedanken machen, was willst du dir denn selber zumuten? Mhm. Und so haben wir uns ein paar Mal getroffen und sie musste sich natürlich registrieren lassen. Und das konnte sie halt nur durch ihren Personalausweis an der Rezeption des damaligen Palasthotels. Und damit war klar, dass eine Bürgerin der sogenannten DDR mit einem Bürger der sogenannten BRD in einem Zimmer übernachtet. Da weiß jeder, der sich ein bisschen mit der Materie auskennt, dass diese Information nicht an der Rezeption hängen bleibt. Haben Sie das irgendwie gespürt, dass das so gewesen ist? Oder ja. Ist das eine Vermutung? Nein, einerseits wusste ich das. Ich hatte mich schon immer sehr dann im Laufe der Jahre intensiver auch für die entsprechenden Staatsorgane interessiert.
unter anderem natürlich auch für die Staatssicherheit. Und dann wurde es mir auch zugetragen. Von wem? Bei einer Rückreise nach West-Berlin über den Grenzübergang Heinrich-Heine-Straße. Und von dem wusste ich, dass dieser Grenzübergang in überwiegender Form von Mitgliedern der Staatssicherheit bewacht wurde, die zwar Uniformen der Zollorgane der sogenannten DDR trugen und der Grenztruppen, aber dass die fast alle im Dienst der Staatssicherheit standen. Ich wurde dann durch einen Major angesprochen, von Mann zu Mann, der mich ganz freundlich auch fragte, mit einem Lächeln auf den Lippen, wie mir denn der Aufenthalt in der Hauptstadt der DDR gefallen hätte und ob ich denn interessante Eindrücke gemacht hätte. Und dann sage ich, naja, wie Sie sich denken können, war es so. Ich bin ja nicht zum ersten Mal hier. Und ohne weiter auf diesen Punkt einzugehen, Junge, wir wissen, dass du hier jemanden kennst, lächelte er mich noch verschmitzt an und meinte nur, na dann tun Sie mal das, was Sie nicht lassen können. Und das war an sich der versteckte Wink, überlege dir als Westdeutscher, wie willst du weitermachen mit dieser jungen Dame. Und sie hatte eine Menge zu verlieren. Sie war angehende Lehrerin. Und sie erzählte mir auch, dass ihr Vater in führender wirtschaftlicher Position tätig gewesen ist. Das hätte sicherlich unangenehme Konsequenzen für sie gehabt und auch eben möglicherweise für ihre Familie. Denn wie kann es denn sein, dass sie Kinder zum real existierenden Sozialismus erziehen und führen soll und mit dem Klassenfeind ins Bett geht? Warum haben Sie damals nicht mal überlegt, dass Sie es einfach in den Osten heiraten? Die Frage stellte sich einfach für mich nicht. Warum? Ich wusste, dass in dem anderen Teil Deutschlands sehr jung geheiratet wird und das hat auch andere Gründe gehabt, die Sie besser kennen als ich. Und auf der anderen Seite war ich nie so der Typ, der unbedingt heiraten wollte. Was allerdings in keinster Weise etwas an den Gefühlen für diese Frau beispielsweise verändert hat. Wäre das generell aus der Welt gewesen, in den Osten für Sie zu gehen? Oder haben Sie schon noch mal überhaupt mit dem Gedanken gespielt? Also ich war einfach im Westen verwurzelt. Ich hatte dort meine Familie, meine Eltern und meinen Freundeskreis, meinen Beruf. Und ein Übersiedeln in den anderen Teil Deutschlands wäre für mich nicht in Frage gekommen. Und Ihre damalige Freundin, wollte die zu Ihnen rüberkommen? Also wäre ja zumindest möglich gewesen. Wäre eventuell möglich gewesen, mit längerer Wartezeit, erheblichen Schikanen. Und den Wunsch hat sie nie geäußert. Und das habe ich auch gespürt. Denn sie war klug genug zu wissen, dass das heftigste Reaktionen der Staatsorgane nach sich gezogen hätte. Jeder, der sich damit auskennt oder der beispielsweise einen Ausreiseantrag gestellt hat, weiß, was das bedeutet hat. Wann war das ungefähr? Das war so Anfang, Mitte der 80er Jahre. Haben Sie sich nach der Wende mal irgendwie getroffen? Oder? Ja, ich habe sicher jetzt romantisch sowas zu fragen, aber natürlich. Das ist ja nicht uninteressant. Ich habe sie aufgesucht nach der Wende. Ja. Und ich weiß noch, dass sie in der Kaliningrader Straße gewohnt hat. Ich klingelte bei ihr und durch die Gegensprechanlage sagte ich nur, ja hallo, ich bin's, der Reinhard, kannst du dich an mich erinnern? Und sie sagte, ja natürlich. Sie kam sofort raus. Wir haben einige Minuten miteinander gesprochen. Und es hat sich aber nichts mehr weiter daraus entwickelt,
Denn sie hat es ähnlich gesehen wie ich, das wusste ich dann, dass sie einfach gemerkt hat, es würde erhebliche Nachteile nach sich ziehen. Sie war aber auch sehr glücklich, dass ich sie nicht vergessen habe. Ich habe es ihr natürlich auch gesagt und sie hatte mich ja auch nicht vergessen. Unsere Wege haben sich dann aber getrennt. Ich weiß, dass sie verheiratet ist und dass sie 2 Kinder hat. Ich hoffe, dass es ihr sehr gut geht. Und ich gehe davon aus, dass sie es auch für mich hofft.